Komm, einmal noch Feste. Hallo zusammen, ihr habt ja Ballgewitter gewählt und deswegen haben wir uns mal auf diesen geilen Sportplatz begeben. Und wir haben jetzt bestraft. Schön, ey. Rein mit dir. Ja, komm. Ja, einfach drauf. Jawoll. Der war gut. Der war sehr gut. Komm, einer noch, oder, Ted? Ja, ja. Ich will nicht. Ich will nicht, ich will nicht, ich will nicht. Bitte, bitte, bitte. Komm, Marvin, einmal rühren. Komm, einmal noch Feste. Ja, das war Ballgewitter. Wenn euch der Scheiß gefallen hat, gebt einen Daumen nach oben. Abonnieren nicht vergessen und bis zur nächsten Bestrafung. Ted kriegt noch ein paar. Viel Spaß.